Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Thermomix TM31. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn deine Thermomix TM31 ein furchtbares Schleifgeräusch von sich gibt, ist dies ein deutliches Zeichen für ein Problem mit den Messern oder der mechanischen Einheit. Solche Geräusche können auf Abnutzung oder Beschädigung hinweisen. Wenn du die Reparatur aufschiebst, kann dies zu weiteren Schäden führen, die kostspieliger zu beheben sind. Für diese Reparatur benötigst du einige Werkzeuge, einen Kreuzschlitzschraubendreher, eine Zange, ein Tuch zum Abwischen und eventuell einen Ersatz für die Klingen, falls diese beschädigt sind. Beginnen wir mit der Reparatur. Zuerst musst du deine TM31 sicher öffnen. Stelle sicher, dass das Gerät vom Stromnetz getrennt ist. Verwende den Kreuzschlitzschraubendreher, um die Schrauben an der Unterseite zu entfernen. Achte darauf, dass du die Schrauben an einem sicheren Ort aufbewahrst. Nach dem Öffnen des Gehäuses kannst du die Klingen leicht sehen. Überprüfe, ob sie abgenutzt oder beschädigt sind. Wenn du die Klingen entfernen möchtest, drehe sie vorsichtig gegen den Uhrzeigersinn. Manchmal kann es nötig sein, etwas Druck auszuüben, aber sei vorsichtig, um die umliegenden Teile nicht zu beschädigen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du die Klingen entfernt hast, kannst du die neuen Klingen einsetzen. Achte darauf, dass sie richtig sitzen und drehe sie im Uhrzeigersinn fest, bis sie sicher sind. Überprüfe auch die Dichtungen und ersetze sie, falls nötig. Nachdem alle Teile wieder an ihrem Platz sind, schließe das Gehäuse wieder. Setze die Schrauben vorsichtig wieder ein und ziehe sie gleichmäßig fest, um ein Verziehen des Gehäuses zu vermeiden. Überprüfe zuletzt, ob das Gerät jetzt einwandfrei funktioniert. Wenn du die TM31 wieder einschaltest, sollten die Geräusche verschwunden sein. Wenn du nun sicherstellen möchtest, dass dieser Fehler nicht wieder auftritt, achte darauf, die Klingen regelmäßig zu reinigen und auf Abnutzung zu überprüfen. Vermeide es, harte Gegenstände in die TM31 zu geben, die die Klingen beschädigen könnten. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.